Mein Angesicht liegt nachts auf deinen Händen, es leuchten stille Kerzen von den Winden und werfen um mich einen feierlichen Schein. Ich will dein heiliger Wetter sein, führ mich zur Opfergabe in den Heim. Die Welt bricht auf an allen Enden und an den Stöcken glüht. In zarten Ampel, süßer Wein und Mond und Sterne gehen auf mit meinem Herzen im Verein. Und meine Länden sprießen feierlich verzückt, vergessen goldvolle Legende. Und die Welt um mich streiten sich und berauschen sich. Am blutigen Beine weißt du noch im Mondenscheine. Du und ich, eh noch mein Herz verblich. Ich und ich, deinem Herzen glich, tausendmal und eins, verklärt um dich. Bitte meine Liebe fürsorglich, zwischen Gleis verpochenden Gebeinen. Und der weiße Kleine an der Ecke drüben und sich mussten lieben und nie fanden sich. ansenden Gebeinen Anhaltijs Ecker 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 Untertitelung des ZDF, 2020